Freunde, herzlich willkommen bei unserem spontanen neuen YouTube-Video. Wenn ihr YouTuber sind und das Video jetzt schaut, weil jeder macht jetzt gerade das Video, dass man da Streamer bewertet, und ihr euch fragt, was das ganze Overlay da unter mir soll, an neue Follower etc. etc. Wir sind hier auf Twitch, ich nehme das live auf Twitch auf, wir sind gerade live, es sind ein paar Leute da. Wenn ihr euch fragt, was Twitch ist, liebe YouTuber, das ist dort, wo man muss lustig sein am Stück, wo man nicht einfach die Witze kann ausdenken und noch ein Video schneiden. Hä? Wenn ihr den Hint kriegt. Hä? Jedenfalls, wir haben da YouTuber, wir müssen die da, glaube ich, so eindingseln. Hä? Da S, A, B, C, D kenne ich nicht. Und das Lustige ist, ich hab alle eure Videos geschaut. Ich habe alle eure Videos geschaut. Ja. Und die erste Frage, die ich mir selber persönlich natürlich gestellt habe: Haben die keine eigene Idee mehr? Ja, ich mache das jetzt auch. Hä? Ich habe auch keine Idee mehr, aber ich gebe es wenigstens zu. Hä? Also, und jetzt tun wir da YouTuber bewerten. Und etwas ganz Wichtiges, was ich gesehen habe in diesen Videos, ist ein Punkt. Und zwar tut man nicht die Qualität bewerten, hä, wie gut das die YouTuber sind, sondern erstens auf ganz oben all meine Kollegen. All meine Kollegen, wo ich auch schon Cooperations hatte, die müssen ganz zu. Oder alle Menschen, alle YouTuber, wo ich die Hoffnung habe, wenn sie das Video sehen, oh, der findet mich toll, der muss ich ganz oben machen. Also ist eigentlich, das, was wir gemacht haben, ist einfach YouTube Leeching. Hä? Nicht Twitch Leeching, so wie es wir machen, mit der Working Class, sondern YouTube Leeching. Das heisst, man probiert, sich gegenseitig abzugreifen. Das mache ich jetzt auch. Hä? Also als ganz Erstes müssen wir natürlich den Erich nehmen. Weil, hä? Wir müssen überlegen, wir kennen den Erich. Hä? Wir haben den zwar nicht gern, aber eventuell schaffen wir es ja dann in ein Video von ihm und kriegen wieder Reichweite. Hä? Also nehmen wir den Erich und der Erich kommt nur aufs A. Weil wenn wir ihm S würden geben, dann würde er sich zu gut fühlen. Also, Erich kommt aufs A. Hm? Gut, wen haben wir da noch? Grisha Yeti. Grisha Yeti macht YouTube. Und gamet. Das heisst, wir kennen ihn, wir könnten von ihm profitieren. Also nehmen wir Grisha Yeti aufs A. Hä? So, wen kennen wir da noch? Jetzt wird es schon mal ein bisschen schwierig. Das da sieht, schau, das da sieht, das hier sieht aus wie Gaming. Gaming? Hä? Da muss der schlaue YouTuber von heute, muss sich jetzt überlegen, ich mache Gaming, er macht Gaming. Jetzt könnte ich profitieren. Also, wir nehmen das Gaming und tun auf Platz A. Hä? Hä? Habt ihr gemerkt? Hä? Da denkt einer mit. Hä? Da denkt einer mit. Gut, was haben wir da noch? Stefan Büsser. So, weiter geht's. Zecki. Gut, was haben wir da noch? Was haben wir da noch? Nati. Nati Styles. Ich kenne die sogar. Hey, ich kenne die sogar. Nati. Nati, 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 können wir von der. Jetzt müssen wir ganz logisch überlegen. Können wir von der Nati profitieren? Was macht sie für Videos? Gehen wir schauen, was Nati Styles für Videos macht. Nati Style, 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 sorry. Nati, wenn du das siehst, ich bin Fan von dir. Machen wir doch etwas zusammen. Ja. Ich werde das jetzt öfter sagen, machen wir etwas zusammen, weil wir müssen ja, wir haben eine ziemlich grosse Reichweite auf YouTube. Ich meine, sie hat 5349 und wir haben 55 Abonnenten auf YouTube. Da musst du einfach reagieren. Hä? Das machen die Mädchen heimlich. Okay, schauen wir doch das. Wegen Clickbait. Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich bin auch mal wieder mit der guten alten Mann. Und wir haben ein mega cooles Video. Und zwar, was machen wir heute? Ah, ich habe keine Stimme. Nachher weiß ich nicht davon. Eben, Freunde, wir sind Ah nein. live auf Ah nein, ah nein, Entschuldigung. So. Was Mädchen heimlich machen. Du meinst, ich bin süchtig nach Arbeit. Genau, Ja, wie das wir kenne ich. nicht aufhören kann. Kenn ich. Also, Ja, genau. Mädchen, ja. Und wir wissen auch die ein oder anderen Sachen, die man als Mädchen so macht, wo man vielleicht nicht zugibt. Und dann haben wir gedacht, das könnte Aha. lustig werden, so ein Video. Darum haben wir gedacht, dass wir das noch machen. Und haben die ein oder anderen Punkte rausgesucht, die wir und allgemein Mädchen so machen. Heimlich. Gut, Nati Style, sehr gut. Haben wir sie auch gezeigt. Ich glaube nicht, dass wir von der Nati können profitieren können, wegen dem tun wir sie aufs D. Und wenn ihr euch fragt, was denn bei S reinkommt, hä? Wenn wir uns fragen, was ins S reinkommt, vielleicht fragt ihr euch, ich kann euch zeigen, was ins S reinkommt. Ganz kurzer Moment, ich brauche jetzt Zeit, Freunde. Ich brauche jetzt Zeit, ja, Jacki, ich brauche jetzt Zeit, okay? Ich brauche Zeit, ich bin ein busy YouTuber, okay? Das YouTuber-Leben ist schwer, versteht ihr? Man kann nicht immer, man kann, weißt du, es ist wirklich, ich meine, was wir, also wirklich, hä? Quelle hinzufügen. Schau da. Quelle hinzufügen. Jetzt müssen wir da, können wir da nicht? Vorhandene Quelle. Nein. Image. Hä? Add new source instead. Ah ja. Bitte gebe ein Szene. Lululu. So. Quelle hinzufügen. Jetzt müssen wir durchsuchen, Freunde. Hä, da seht ihr da. Hä? Das ist professionell hier. So. Gut. So. Hey Jacki, viel Spaß beim Arbeiten. Schau auf dich. So. Das kriegen wir. Jetzt! Wer kommt auch aufs S? Hä? Wer kommt aufs S? So. Da. Haben wir das, hä? Haben wir wieder etwas geschafft da. Hä? Weißt du, die Leute, die behalten sich immer selber unten. Die müssen einfach sagen, ich bin der Macker. So, schau, da. Radatz, Alter! Wer hätte das gedacht, dass Working Class mal auf S-Stufen ist? Wer hätte das gedacht? Gut, weiter. Weiter geht's. Ich kann mich selber mega ernst nehmen. So, müssen da weiter bewerten. Also eigentlich ist meine Liste jetzt komplett. Warte, Adi Totoro, den muss ich noch irgendwo rein tun. Nein. D, dich kenne ich nicht. Der Gian Maria Finger ist doch das, den kenne ich nicht. Josche Spiel, auch Gamer, muss auf A. Iaxulululu, wir kennen ihn, die alte Legende, muss aufs A. Valerie ist, glaube ich, auch ein Gamer, muss aufs A. So. Da, der Maelio, der hat das Ganze in die Welt geschmissen. Hä? Ich kann aber, glaube, nicht von ihm profitieren. Das heisst, er kommt aufs D. Also wir tun da jetzt mal ein bisschen das D auffüllen. Ich hoffe, wir haben so viel Platz, weil sonst wird es schwierig. Gut. Gut. Zwar der Gabriano finde ich geil, von dem kann ich profitieren. Und jetzt kommt's. An welchem Zeitpunkt ich gewusst habe, dass die Leute nicht Qualität bewerten, sondern wie gut sie sie kennen, beziehungsweise wie BFF sie alle miteinander sind. Wo ich Bewertung gesehen habe von Netzblog. Der Einzige, der dort mitmachen kann, ist wahrscheinlich der Can Videoqualität. Aber der Net hat die ultimative Videoqualität. Und das sage ich jetzt ganz, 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 ganz tief aus dem Herzen. Der Typ hat es im Griff. So, Net kommt aufs A. So, und alle anderen, die kennen wir eh nicht. Keine Ahnung, da, so, so, so. Ich kann gar nicht so viel dort rein tun. Ah! Ha! Yes! So. Gut. Jo, bist du Gamer? Wer ist das? Kennt der jemand da? Ist er Gamer? Kann ich von ihm profitieren? Ich muss ihn runter tun. Um das geht's bei dem. Ja. Also ich tue ihn mal runter. So! Das war es. Wir haben hier bewertet, ihr seht, oberste Reihe ist der Erich, Grisha Yeti, dann sind da die Super Bros, ich glaube Joscha spielt, Iaxulu, Valerie, Gabriano und Netzblog. Und ganz oben, man kennt sie, 55 Abonnenten, Alter, auf die Nacken. Da! Hä? YouTube Next Generation. All 4 Monate ein Video. All 4 Monate. Macht uns das erstmal nachher, liebes YouTube Schweiz. Hä? So. Dann lassen wir das so. Ah, jetzt muss ich noch wegen Abonnieren. Abonnieren. Gut. Nein, Timbo, vom Zecki. Der Timbo schreibt, kommt der Zecki gehört doch auch auf, so auf C oder B. Nein, wir vom Zecki können nicht profitieren. Wichtig, in dem geht es nicht um Qualität. Die ganzen YouTuber machen die Videos nicht zur Qualität bewerten, sondern von wem sie können leechen. Und du kannst nur leechen, wenn du so ein bisschen in der gleichen Szene unterwegs bist. Ja. Und der Gabriano und der Netzblog, die habe ich einfach gemacht, weil ich die wirklich geil finde. Okay? Ja, und jetzt muss ich noch irgendetwas sagen wegen Abonnieren. Ja, Freunde, mega cooles Video gewesen, mega lässig, dass ihr dabei sind. Ich hoffe, das Video hat euch gefallen. Wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt den Dislike, Alter, weil der Scheiß, ohne Witz, sucht euch eigene Ideen. Weil das ist einfach easy Content. Das ist einfach easy Content. Jeder schaut dem anderen ab. Macht doch eigene Videos. Alla. Working Class out. Alla.